Hey Leute, Techniker hier. Wir haben wieder mal ein schönes Bild am Start, und zwar ist es diesmal ein AMD Ryzen 7 3700X, den wir mit einer Kraken X63 wasserkühlen werden. NZXT 510i Gehäuse verwenden, also ziemlich nices, cleanes Black Build von NZXT. Bleibt einfach dran und schaut euch das Ganze an. Ja, hi Leute, also zu unserem Bild von heute. Wieso wir uns für die Teile entschieden haben, ist einfach folgendes. Zum einen haben wir diese Combo-Wombo aus NZXT 510i und NZXT Kraken X63, die ich auch schon mal in einem NZXT Special erwähnt hatte, was einfach eine schöne, schlichte Kombination ist, um einfach ein cleanes, sauberes, sauberen Bild zu bekommen. Wir haben die X63 genommen, weil wir eine ordentliche Kühlleistung wollten. Wir haben dann 280 mm Radiator, der eine ordentliche Kühlleistung erbringt, um den AMD Ryzen 7 3700 ohne Probleme wegkühlen zu können und unter Umständen auch problemlos zu übertakten. Wir haben in diesem Bild auch das dazu passende NZXT-Gehäuse genommen, das 510i. Der Grund ist einfach der, das passt perfekt in Kombination mit der Wasserkühlung. Es sieht einfach sehr, sehr, sehr stylisch aus. Es ist sehr schlicht. Es hat preis-leistungsmäßig einfach eine gute Daseinsberechtigung, diese NZXT-Ware. Und bietet einfach einen Haufen Möglichkeiten, sowohl von der Kühlung her, Vertical GPU Mount und solche Sachen. Also einfach wirklich ein schöner Bild, schaut es euch an. Zum Mainboard, wir haben uns da für ein Asus B450 Strix Mainboard entschieden. Der Grund ist einfach der, mit dem Mainboard haben wir einfach die Möglichkeit, zum einen das stylische Gehäuse mit der stylischen Wasserkühlung einfach abzurunden, weil es einfach auch komplett schwarz ist, mit ein paar RGB-Möglichkeiten, das Asus Republica Gamersoft Logo beleuchten zu lassen, wenn wir uns dann nochmal im Detail anschauen. Das Mainboard ist auch sehr gut übertaktbar, also man hat da die Möglichkeit, den Prozessor zu übertakten. Haben wir jetzt in diesem Fall nicht gemacht, aber wir hätten da auf jeden Fall Luft nach oben durch die Wasserkühlung und durch das Mainboard da eine gute Übertaktbarkeit zu erreichen. Zum Arbeitsspeicher ist es so, dass wir hier 16 GB verbaut haben, die vollkommen ausreichen für die meisten Gamer und Leute. Wir haben uns hier für den Corsair RGB-Speicher entschieden, für den Vengeance, und der ist auch komplett schwarz ummantelt und sieht halt einfach in diesem Bild zu den anderen Komponenten sehr stylisch aus. Natürlich haben wir wieder unsere Kabelverlängerungs-Extensions genommen von EZI YFAB, damit wir einfach das ganze Bild abrunden und einfach dem nochmal vielleicht einen kleinen Farbakzent geben. Wir haben uns dafür schwarz-grau entschieden. Grafikkartentechnisch ist es so, dass es ein Kundenauftrag ist, der eine eigene Grafikkarte, die er noch hart verbauen möchte. Und deswegen haben wir in diesem Bild jetzt erstmal keine Grafikkarte verbaut, sozusagen, weil die eben zu einem späteren Zeitpunkt geupgradet werden soll. Im Großen und Ganzen wird es ein sehr schöner Bild, also es sind auch sehr viele Impressionen dabei und so weiter. Schaut euch den ganzen Timelapse an von dem Bild, sehr interessant.